hallo und herzliche grüße bei der deutschsprachigen sendung willkommen nicht viele von transkarpatiern wissen wie viele deutsche siedlungen es in transkarpatien gab und noch wie viele deutschstämmige familien in transkarpatien geblieben sind familie hartl ist eine davon solchen familiennamen trifft man in der ukraine sehr selten frau irena ist überzeugt dass die deutschen wurzeln ihren kindern mut und kraft fürs leben geschenkt haben Vom Hügel neben dem Haus betrachtet Irene Hartl das Heimatdorf ihres Mannes. Familienname Hartl ist nicht sehr üblich in der Ukraine. Woher stammt ihr Name? Werden die Träger des so einen schönen Namens sehr häufig gefragt. Leider kann der Name manchmal den Schicksal auch schlecht beeinflussen. Nach dem Zweiten Weltkrieg sind viele Deutschen des Transkarpatiens nach sibirien zurückgetrieben. Dort haben sie mehrere schreckliche Jahre verbracht. Vater von meinem Mann war Deutsche und die Mutter war Russin. Sie haben einander in Konzentrationslager in Sibirien kennengelernt. Sie arbeitete damals als russischlehrerin für die Deutschen, die dort untergebracht wurden. Und mein Schwiegervater stammte aus der echten deutschen Familie. Als Deutschland kapituliert hat, wollten alle Deutsche gemeinsam mit der Armee nach Deutschland kehren. So auch die Familie Hartl. Aber das Schicksal hat anders entschieden. Neben der Stadt Chop wurden sie verhaftet und nach Sibirien geschickt. Hier haben sie alles verlassen: Häuser, Höfe, Erde. Sie dachten, dass in Transkarpatien ihr Haus auf sie wartet. Sie konnten sich nicht vorstellen, dass sie einmal kommen werden und dass alles zerstört und geklaut wird. Die älteren Menschen haben über die schwierigen Zeiten in Sibirien erzählt. Sie haben im Winter nichts zu essen, im Sommer war es besser, in der Nähe war der Wald und sie konnten Beeren sammeln. Sie hatten auch einmal eine Geschichte erzählt. Ihre Familie hatte einen Hund. Der Hund lebte draußen in der Hundebude. Jeden Abend waren sie von den russischen Soldaten kontrolliert. Da mein Mann noch klein war, hatte er davon Angst. Er hat sich immer in der Hundebude versteckt und die Hündin hat ihn mit ihrem Körper behütet. Wer in Sibirien geboren war, hatte keine Geburtsurkunde. Die Kinder waren dort nicht registriert. Mein Mann hat nur Kopie seiner Geburtsurkunde. Am Taleingang des Sinyakbachs befand sich das Dorf Unterherabonitz, welches 1870 eine Bewohnerzahl von 283 Personen aufwies. Im Laufe von mehreren Jahren haben die Deutschen von Generation zu Generation ihre Lebensart und deutsche Familientraditionen übergegeben mein schwiegervater hat perfekt mehrere sprachen gesprochen natürlich hochdeutsch er hat in debrecen studiert dadurch sprach er auch ungarisch dann slowakisch polnisch sicher auch russisch und hier hat er auch den transkarpatischen mundart gelernt zum Weihnachten haben sie immer Sternlieder gesungen. Auch sie haben sehr laut Hochzeit gefeiert mit ihren Liedern. Am 24. Juni haben wir Kirchtag, den Heiligen Johann. Das war auch sehr laut in deutschen Familien gefeiert. Auch Ostern. Alle sind zum Ostern zur römisch-katholischen Kirche gegangen. Es war verboten, aber trotzdem sind alle in die Kirche gegangen. Dann haben wir immer schwabische Knödel gekocht und auch sehr interessant war zum Beispiel Schweinschlacht, wo sich die Männer versammelt haben und Reiswurst gemacht haben. Das war sehr interessant. Insofern weiß ich, Familie Hartel stammt aus deutschem Wort Gürtel. Das bedeutet kräftig, stark und streng. Es lohnt sich so einen Familiennamen zu haben. Ich fühle diese Eigenschaften in unserer Familie. Ich weiß nicht, wie die anderen Hartel sind, aber wir haben diese Eigenschaften. Besonders war es bei unserem Großvater Zeber. Unser Opa war so streng. Wir als Kinder haben niemanden zugehört. Aber wenn unser Großvater gesagt hat, Kinder, geht spielen, sofort waren wir brav und leise. war so, es gibt diejenigen die ein gutes gedächtnis über die deutschen bewahren rudolf hartl war einer davon seine nachkommen bemühen sich weiter den guten ruf der familie hartl zu bewahren Das ist ein Dorf mit der langen, wie ein Bart, Geschichte, die die Deutschen geschafft haben. Das waren die ersten Ansiedler vom Barthaus. Sie sind hierher gekommen, um sich mit der Landwirtschaft zu beschäftigen. Das dauerte mehrere Jahrzehnte, im Laufe von denen haben sie von Generation zu Generation ihre Lebensart und deutsche Familientradition übergegeben. Es gibt viele Legenden über die Herkunft des Namens Barthaus. Eine davon lautet, es war einmal ein Mann, der einen riesengroßen Weingarten besaß. Er war so breiig, dass das ganze Haus von dem abgedeckt wurde. Diese Abdeckung ähnelte sich dem Bart. Seit dieser Zeit bekam dieses Haus einen Beinamen, das Barthaus. Ganz wenig sind wir geblieben Deutsche, hier im Barthaus. Ich bin einer davon. Ich bin 57 Jahre alt, bin hier in diesem Haus geboren, äh, aufgewachsen. Und meine Eltern waren Deutsche und alle in, diese, in dieser Straße waren Deutsche. Und ich äh, bis zur Schule kannte ich kein Wort ukrainisch, nur Deutsch. So dass äh, in der Schule habe ich erst gelernt, ukrainisch. Oder nicht so, wie ich jetzt rede, sondern öster, alt-österreichisch-deutsch. Barthaus hält man für die einzige reine niederösterreichische Siedlung im Kreis Mukatschewo. Aber über die genaue Herkunft der Barthäusler herrscht keine Einigkeit. Herr Josef ist überzeugt, dass seine Vorfahren aus dem Waldviertel herkommen. Die bis heute hier bewahrte Mundart ist der Waldviertler lautlich und lexikalisch sehr ähnlich. Die österreichischen Besucher beweisen das auch. Josef Kaloy ist an seiner Nationalität sehr stolz. Oberösterreich und Niederösterreich auf der Grenze in Waldviertel und Mühlviertel ist das. Von dort kommen sie her. Das sind Herkämmer und da Maria Theresia ist damals Kaiserin gewesen. Da hat vorgeschlagen. Wer will da der wird da 25 Jahre befreit von steuern. Und wie viel Boden er sich räumt, weil das war alles Wald. Wie viel Boden er sich räumt, so viel Boden wird er haben. So sind die, die da Oder das erste Ansiedlung ist nicht da gewesen, sondern von da zwei Kilometer. Und das sind quasi zwölf Das sind hergekommen. Und da. Wir haben glaubt, die Ukraine Und die waren äh, auch ganz wenig. Gewesen. Die haben uns gerufen, die sollen hierher kommen, weil äh, es wird leichter sein wird, auch verdienen und verdienen. Ein größeres, größeres Dorf ist leichter. Und äh, die haben uns dort gelassen, weil dort ist äh, ein bisschen kein äh, Wasser. Da sind sie näher zum Fluss kommen. Einen kleinen Fluss haben wir ja da. Und, äh, so haben sie es gemacht unser um unser um Dorf, das ist unser kostenbares und das hier Barbovo, so was es jetzt Barbovo ukrainisch unser Dorf. Na, no. die meisten sind Bauern gewesen, die meisten, alle sind Bauer gewesen, haben mal da angefangen zu wirtschaften und, und so, dass das bis vor dem Krieg sind schon gewesen 600 Tage in unserem Dorf oder Später sind ja noch mehr gewohnt, aber die, sind die meisten schon nach Mukatschewa In Mukatschewa sind fast so viele Barthäuser wie im Barthaus. Als es die Zeit kam, dass die Deutschen des Dorfes in die Heimat der Annen umzuziehen begonnen haben, hat sich das Leben im Barthaus grundlegend verändert. Diese wenige, die geblieben sind, fühlen sich einigermaßen einsam. Es ist gar nicht leicht, ein Zeuge davon zu sein, als sich, wie in einem Traum, das altgewohnte Leben der deutschen Gemeinde von Barthaus verändert hat. Alles ist anders geworden. Das Zentrum der ethnischen Identität war und bleibt die Kirche. Die Kirche der heiligen Anna wurde im Jahre 1834 gebaut. Die deutsche Kirchenlieder Weihnachtslieder und Predigten haben bei den Gläubigen die Erinnerungen über ihre Herkunft, über ihr Heimatland bewahrt. Vor 15 Jahren war die Kirche vom Barthaus voll von Gläubigen. Jetzt besuchen die Kirche im guten Fall 10-15 Leuten. Herr Josef freut sich, dass nur in diesem Dorf ohne Dolmetscher gepredigt wurde. Im Dorf sind nur drei Familien der echten Deutschen und fast 30 von halbdeutschen geblieben. Aber die deutsche Sprache lebt hier noch. In den Kirchenwänden zusammenzuhalten bedeutet heute, das Andenken an die Vorfahren zu bewahren. Ab 1900 haben sie angefangen zum Auswandern. Sind fast alle. Bis in sind alle weggeöst. Jetzt haben wir Probleme. 30 Leute oder in St. Blim, in das Badhaus Taitschi. Unser Kirin haben wir auch gehabt, St. Anna Kirin. Der Gottesdienst geht auch hier noch, Deutsch bei uns. Und, und 10, 12 Leute keiner hier ist noch in so dass Wir haben alle Sonder am Mais und holen sie miteinander mit den anderen. Die deutschen Gemeinschaften, auf die hier in der Kirche festkamen, kamen auf Oberschemborn, auf Niederschemborn oder nach Bausching, nach Kotchewa, nach Sinjak, sind wir auch dabei. So kamen zusammen mit den anderen mit den deutschen, deutschen, die wir uns sind in unserem Gebiet. Die Architektur des Dorfes ist ähnlich zu den deutschen Fachwerkhäusern, aber ohne Holzabdeckungen. Eben solche Häuser waren für den echten Bauern bei der Haushaltführung praktisch. Das Dorf hat gute Böden und reiche Obstgärten. Die deutschen Landwirte hatten damals wie heute viel zu tun. Neben der Bauerarbeit besuchten die Kinder die Dorfschule, die im Jahre 1874 gebaut wurde. Lange Zeit wurde hier die deutsche Sprache als Muttersprache unterrichtet. Seine zwei Söhne hat Herr Josef in der wahren Liebe zu ihrer Nationalität erzogen. Sie wissen alle Tatsachen aus der Geschichte ihres Herkommens, zum Beispiel dass ihr echter Familienname nicht Kaloi, sondern Köbel ist. Ihr Urgroßvater musste zwanghaft einen ungarischen Decknamen zu nehmen. So ist die Familie Köbel zur Familie Kaloi verwandelt. Wir hatten ja früher nach der Messe haben wir noch zwei Stunden neben der Kirche geplaudert und geredet und und weil das war das Zentrum der Zusammenkunft von Dorf. Die die bis 92 wir haben eine große Kirche. Größer ist vielleicht nur die die Bauschenge. Und die Palanke, oder und die war immer voll. Immer. Kein, da brauch, braucht, man, braucht man auch keine Heizung, weil die haben die Leute selbst das aufgeheizt, weil sie immer voll war Die Kinder haben, hatten gar keinen Platz, keinen Platz, dort zu gehen. Und das war mit, für die Kinder war es sehr streng. Die, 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 die Schule verbotete den die, die Besuch, von, von, Besuch von Kirche. Vom Hügel gleich neben dem Dorf betrachten die Annen ihr Dorf Barthaus. Die Nachkommen von den meisten, die hier die letzte Ruhe bekommen haben, sind ausgereist. Manche besuchen die Grabstätten, manche nicht. Herr Josef pflegt die Ordnung auf dem alten Friedhof. Niemand soll vergessen werden. Hier ruht die deutsche Geschichte vom Barthaus. Meine Aufgabe, die ich mir selbst gestellt habe, fühle ich aus. Ich bin Patriot nicht von Ukraine, nicht von Zakarpattia, nicht von Mokatschew-Keron, sondern Patriot für Barthaus. F wegen Barthaus bin ich hier geblieben, nicht wegen Ukraine, Zakarpattia, Mukachev, wegen Barthaus. Deswegen bin ich hier. Einmal vor vielen, vielen Jahrzehnten haben die Ahnen vom Barthausdeutschen ihre Heimat in Schwarzwald verlassen, um nach Transkarpatien umzuziehen. Und es kam die Zeit, als die Barthausdeutschen Transkarpatien verlassen haben, um nach Deutschland umzuziehen. Die Häuser und Höfe, Haushalte, Traditionen und Feste und das Andenken an Barthausleben sind für diese Leute hinterhergeblieben. Aber es gibt diejenigen, die ein gutes Gedächtnis über die Deutschen aus Barthaus bewähren. Josef Kaloy ist einer davon. Mehr als 300 Jahre wohnen im Dorf Ustschorne Übersiedler aus Österreich. Der Dorfname wurde gewechselt. Ursprünglich hieß es Königswert. Kaiserin Maria Theresia war diejenige, die diese Übersiedlung begonnen hat. Die Menschen erhofften, ein besseres Leben hier zu haben. Aber die ersten Jahrzehnte haben diese Hoffnungen betrügen. Es waren viele Deutsche hier, besonders bis zum 1944. Aber während die Front näher gekommen ist zu unserem Dorf, dann wurden alle Deutsche als Volksdeutsche evakuiert nach Deutschland. Und äh, nach dem Zusammenbruch 1948 sind äh, ungefähr die Hälfte zurückgekommen. Wir haben verschiedenes Schicksal gehabt, aber ungefähr die Hälfte von äh, den äh, Einwohnern äh, waren äh, deutschsprachig bis äh, 1975, bis der Helsinki-Vertrag unterzeichnet wurde. Und dann begann eigentlich die große Auswanderung nach Deutschland. In einem fremden Land gelingt es den Österreichern sowohl die Traditionen als auch ihre besondere Mundart zu bewahren. Die Zeit geht, die Zahl der österreichischen Minderheit in Transkarpaten ist immer weniger geworden und verkleinert sich Jahr zu Jahr. Es gibt eine österreichische Gemeinschaft, also eine österreichische Gesellschaft, aber das Problem besteht darin, dass wir schon zu wenig sind. Also die anderen Österreicher, die noch geblieben sind, sind schon ziemlich äh, alt, können wir so sagen. Ja, das sind schon Leute äh, von. Äh, äh, Rentner, Alter ja, und äh, junge äh, deutschsprachige Leute gibt es ganz wenig. Also das ist schon so ein, ein Problem, aber mit den Eltern äh, zu Hause sprechen wir den, unseren österreichischen Dialekt, äh, feiern alle, alle Feiertage, also alle christliche Feiertage, Ostern, Weihnachten und so weiter. Also in dieser Hinsicht werden noch die, die äh, Traditionen erhalten, aber wie gesagt, es gibt schon ganz wenig deutschsprachige Leute hier in unserem Ort. Valentin Kais unterrichtet Deutsch in der Dorfschule. Er als Nachfahrer der Österreicher in Königsfeld pflegt auf diese Weise die deutsche Sprache im Dorf. Die Geschichte des Dorfes löst auch das Interesse der Österreicher auf. Die deutsche Sprache ist bei uns eine Pflicht, bei uns in, in der Schule. Und wir haben über 250 Kinder in unserer Schule und die Kinder lernen Deutsch ganz gerne, weil jetzt kommen zu uns sehr viele. Österreicher und die unterstützen unsere Schule und außerdem gibt es eine Möglichkeit für die Kinder, die besser Deutsch beherrschen, für drei Wochen jedes Jahr nach Österreich zu fahren, um in österreichischen Familien zu wohnen. Und das ist natürlich eine sehr gute Motivation für die Kinder. Also die lernen Deutsch ganz gerne. Natürlich nicht alle, wie in jeder Schule, aber bei uns ist die Motivation natürlich viel höher als in anderen Schulen. Für den Königsfeld der Österreicher Valentin Kais, der die Möglichkeit hat, in seine historische Heimat umzuziehen, wurde nach seinen Worten das Kapazien zur Heimat. Mit seiner großen Familie hat er nicht vor, Königsfeld zu verlassen. Das Leben hier findet er schön. So viel für heute, aber schon nächste Woche sind wir wieder da. Bis dahin und auf Wiedersehen.